Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu Do-It-Yourself-Inspiration, Koch- und Backclub, und heute gibt es mal wieder ein Muffin-Rezept und zwar für super leckere Bananen-Nutella-Muffins. Die sind erstmal ganz einfach zu machen und sie schmecken auch richtig gut. Und die Kombination mit Nutella und Banane kann ich nur empfehlen. Also wer es noch nicht kennt, einfach mal ausprobieren. Schmeckt immer fantastisch. Und wie das Ganze funktioniert und was ihr alles braucht, zeige ich euch jetzt. Für dieses Rezept braucht ihr 3 Bananen, die werde ich gleich noch schälen und klein schneiden, 250 Gramm Mehl, 2 Teelöffel Backpulver, eine Prise Salz, 75 Gramm Haselnüsse, ungefähr 6 Teelöffel Nutella, 125 Gramm Butter, die habe ich hier schon mal geschmolzen. Dann braucht ihr 150 Gramm Zucker, 2 Eier, 1 Teelöffel Vanillezucker und natürlich ein Muffinblech mit 12 Förmchen. Als erstes schlage ich Butter und Zucker mit einem Teelöffel Vanillezucker auf. Dann kommen die beiden Eier dazu. Wenn die Eier gut untergerührt sind, kommen die Bananen dazu. Zum Mehl gebe ich dann eine Prise Salz und die 2 Teelöffel Backpulver. Das Mehlgemisch und die Nüsse gebe ich dann auch zum Teig. Den fertigen Teig verteile ich dann auf meine 12 Muffinförmchen und obendrauf kommt dann jeweils ein halber Teelöffel Nutella. Und den werde ich mit einem kleinen Zahnstocher noch ein bisschen verziehen, dass ein schönes Muster entsteht. Anschließend kommen die Muffins dann für ca. 20 Minuten in den Backofen bei Unter- und Oberhitze 180 Grad. Die Bananen-Nutella-Muffins sind jetzt wieder aus dem Backofen zurück und ich habe sie auch etwas abkühlen lassen und sie haben wirklich eine richtig schöne Form bekommen und sie riechen auch unglaublich gut und die Kombination aus Nutella und Banane ist auch immer super lecker. Kann ich also absolut nur empfehlen. Und ja, ich hoffe natürlich, euch hat das Rezept gefallen und wenn es so ist, lasst mir doch einen Daumen nach oben da freue ich mich natürlich immer. Wenn ihr noch Fragen, Anregungen, irgendwelche Ideen oder Vorschläge habt, schreibt es mir einfach unten in die Kommentare. Und ja, vielleicht möchtet ihr auch meinen Kanal abonnieren, das wäre auch super. Und bis zum nächsten Mal bei Do-It-Yourself-Inspiration, Koch- und Backclub. Tschüss!